Viele langjährige Fans von Kratos dürften beim neuen God of War erstmal vom Glauben abfallen. Über weite Strecken gibt es statt brachial brutaler Kloppereien ein relativ braves Action-Adventure im Stil von Uncharted oder Tomb Raider. Und der Gott des Krieges steht neben seinem klugen Sohn nun manchmal wie ein etwas einfältiger älterer Kauz da. Vater, wirf deine Axt auf die Bäume mit den weißen Stämmen. Auf der anderen Brückenseite. Macht aber nichts. Natürlich ist Kratos trotzdem ein Held. Vor allem aber entpuppt sich das Abenteuer der beiden im Spielverlauf als neues Meisterwerk, das mit toller und abwechslungsreicher Grafik, spannenden Kämpfen und vor allem mit einer wunderbar inszenierten Handlung punktet. Die habe ich gemacht. Ich und mein Bruder. Eine unserer Besten. Also lass niemanden an ihr rumvorwerten, außer uns beiden. Ja! Die Story um den superstarken Vater und den schlauen, aber vermeintlich schwächlichen Sohn ist mehr als schmückendes Beiwerk. Die Handlung ist manchmal berührend und traurig, aber auch mit Humor erzählt. Was jagen wir? Du jagst Hirsche. Wo lang? Dahin, wo die Hirsche sind. Es ist herzerwärmend zu verfolgen, wie Kratos und Atreus sich kennenlernen und die Distanz zwischen den beiden schwindet. Auch in den Kämpfen funktioniert das Zusammenspiel der beiden, was den Auseinandersetzungen eine gelungene zusätzliche Ebene und stellenweise viel Dramatik verleiht. Das macht so viel Spaß, dass wir uns trotz der gelegentlichen Kameraprobleme sogar mehr Gefechte gewünscht hätten, speziell gegen große Gegner. Der Fokus auf Rätsel, Gespräche und Klettern ist uns in God of War manchmal eine Spur zu groß. Wirklich unglaublich enttäuschend. Gestört haben uns auch die überkomplexen Menüs und einige verwirrend aufgebaute Umgebungen. Beides sorgt für Frustmomente. Trotzdem, wegen dieser letztlich nebensächlichen Detailmängel sollte sich kein Spieler dieses wunderbare Spiel entgehen lassen. Auch wenn man viele Elemente aus dem alten God of War vermisst, der neue Kratos hat auf eigenständige Art ebenfalls das Zeug zum Klassiker. Im Krieg sieht ein Soldat Schönheit nur im Blut seines Gegners.